So, dä ich mol sagen, die Banditen sind überpowered. Toll für mein Geschmack. Kann widder mol was Längers werden. Dunkelpfeil. Kann e bissel mehr Schaden mache. Damit ich grad am Feind seh. Scheiße. In den meisten Fällen alle auf einmal, gell? Wie immer halt. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich. Ich rieche Schwäche. Hey, die dumme Sau. Erschlagen. Die sind so stark, kann das sein? Oder die zu blöd? Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich, Kätzchen. Scheiße, Freunde. Mei, wird nix. So auf die Schnelle. Sterbt endlich! Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Freunde, bin fort. Aus gutem Grund. Diesen Kampf könnt ihr nicht gewinnen. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich, Kätzchen. Verstehe. Haben alle schon auf den Kater. Mögen die anderen nicht. Ich kann es gar nicht erwarten, euer Geld. Alter, der brennt schon e bissel. Scheiße. Schlechte Laune. Verständlich. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Du, gell? Zusammenreißen. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich, Kätzchen. Jawohl. Bumm, war der erste Streich. Der nächste folgt zugleich. Seid ihr zum Sterben bereit? Wer ist da? Ach so, die Bogenschützen. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Ich weiß nicht. Fräulein Uthgerd, wo ist die immer? Gibt die noch? Oder haben sie schon erschlagen? Ja, ich fast gemeint, die Nummer wird e bissel leichter. Mit den Banditen. Aha, da ist sie. Die lebt noch e bissel. So, pass auf. Neuer Anlauf. So, do sin se. Euer Kopf gehört mir. Ja, die Deppen schießen grad schön. Die sin schlimmer als ich. Scheiße. Jawohl. Durch Baum und Leib. 29. Der Dämmerbrecher. Und ob der besser is. Vorsicht, ich komme. Den erschlag ich jetzt. Die dumme Kuh. Jawohl. Ich habe genug von euch. Pass auf. Einer hab ich erwischt. Zwei oder drei hammer noch. Wie schaut denn aus? Kann er nimmer. Ich kann euch nicht. Bumm, er is tot. Pass auf, en guten Drink. Oder e bissel Gift, selbstverständlich. Der darf mehr Schaden einstecken. Eine Heilung. Jetzt aber. Die Sau. Geschlagen. Jawohl. So, wie schaut's denn aus? Steht noch mehr auf dem Programm? Oder war das schon alles? Ich rieche Schwäche. Oh, wer ist das da? Thalmor. Mit mir da. Bin ich drauf? Thalmor. Weg damit. Verdammt! Seht ihr denn nicht? Die Vorherrschaft der Elfen ist die einzige Wahrheit. Scheiße, weggeprügelt. So, heut hammer wieder wunderbar scheitern. Nach allen Regeln der Kunst. Seid ihr bereit für den Tod? Ja, pass uff, die anner. Ganz gefährliche. Gut, Gerd, hau ei. Die dumme Kuh. Scheiße. Mei, wird die gute Frau e bissel lästig. Die dumme Kuh geht ja noch. Wart emol, hammer noch was? Was? Ich werde euch brennen sehen. Brennen? Ich brenn aa schon. Aber net vor Freud. Bumm, Deckung. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Es ist Zeit, dass ihr Menschen lernt, wo ihr hingehört. Alle gegen einen, geht schon mal. Ein Hinrichtungsbefehl. Wart emol. Der Hinrichtungsbefehl, was steht denn da drin? Ein Feind der Thalmor. Ach so, die sucht mich. Bin äußerst gefährlich. Recht haben's. Oida. Ich tät mal sagen, die sind mir auf die Fersen. Ich weiß net, die Thalmor. Waren die net in Markarth? Mein schon, oder? Aber ich tät mal sagen, zurück zu den Banditen. So, er wedelt noch mit dem Schwanz. War allerdings der letzte Wedler. Pass auf, die Festung, die befreit oder wie? Oder gibt da was? Säubere die Festung. Was? Ihr habt euch eine schlechte Zeit zum Verbrechen ausgesucht. So, wer redet noch? Kommt zurück! Scheiße, keine Ladung mehr. Schlechter Zeitpunkt. Was heißt denn nein? Doch, was ist? Ab damit. Herausforderer ist in der Nähe. Kommt schon, zeigt mir, was ihr könnt. Ja. Ja, der Rüpel. Ach so, da unten drüber. Verschlucken. Ihr lauft los und ich steche euch in den Rücken. Ein ernstzunehmender Gegner. Eine gravierte Nordrüstung. Aber für mein Geschmack zu schwer. Brauch ich nicht. Was sagt er, wo das ist, oder wie? Da wieder mal ein lästiges Kistel. Heilung, jawohl. Die hab ich nötig. Nach der ganzen Rauferei. Das Goldband der Auszeichnung. Ich weiß ja nicht, warte schon. Was sagt die Map? Die Nymphe befreien. Da oben. Gibt da was zu befreien? Der Kerker. Glaub ich, do noch. Eine Überraschung. Ja. Da bin ich mich schon erinnert. Aus eurem Fell mache ich mir einen Scheiße.